Liebe Freunde, ich habe seit 9 Jahren an schweren Magengeschwür gelitten, wo die Ärzte aufgeben und mir nur zu einer Operation zusagten. Da ich durch einen Motorradunfall vor Jahren einen schweren Sturz erlitt und mir den Bauch samt die Gedärme geöffnet wurden und ich wieder zusammengestickelt bin worden, und da sollte ich wieder zur Operation herangezogen werden. Ich traue mich nicht und der Arzt sagt auch, es ist zu früh, weil die Nähte noch nicht zugehakt sind. Und wir beziehen das neue Blatt von Stuttgart und da haben wir abends herausgelesen von Herrn Bruno Gröning, die Heilungen, die Dankschreiben aller Leuten, von Deutschland, von überall, von allen Ländern. Meine Frau ist auch operiert worden, schwere Bauchmyon, und es ist gut geworden. Nun musste meine Frau wieder weiter zur ärztlichen Behandlung gehen. Fast jeden zweiten Tag Injektionen bekommen. Und ich habe damals geglaubt, bei der Operation, wie ich mit dem Primarius gesprochen habe, dass es eigentlich gesund ist. Nur leider ist dieser Fall nicht zugetroffen. Sie ist immer schlechter geworden und schlechter, trotz der Operation. Und da haben wir uns entschlossen, den Herrn Bruno Gröning zu suchen. Es war nicht leicht. Es war der 15. Dezember, wo wir von Graz mit dem Wagen wegfuhren, über Berge, über den Betschenbosch, mit Gefahr, Schnee, Eis, Klette, sind wir durchgefahren. Nach München, von München nach Stuttgart, bei Nacht, wo wir dann gefragt haben, dann sind wir über Nacht in Stuttgart, wo wir dann gefragt haben, nach Blochingen. Gut, wir sind dann hin, nächsten Tag, mit Freude, in Blochingen, haben wir noch Mittag gegessen, dass wir uns stärken wollten, den Herrn Gröning zu sehen. Ich komme hin, frage, ja, dort drüben ist die Villa. So, komme hin, leite an, kommt eine Frau, habe mich gefreut, bitte kann ich Herrn Bruno Gröning sprechen. Leider, sie haben Pech gehabt, so jetzt, wo ich 4 Tage gefahren bin, habe ich Pech gehabt, ne? Ich habe gesagt, bitte können Sie sagen, wo Sie auffällt, ja, relativ Hamburg, so, da war, ich gesagt, bitte können Sie mir die Adresse geben, ich will ihm nachfahren, ne? Ja, und dann habe ich erfahren, dass ich nach Rosenheim soll fahren, und dort soll ich mich bei gewissen Herren, wenn ich nicht eine Weisheit melden. Ich fahre wieder von Blochingen nach Rosenheim und habe mich dort gemeldet bei diesen Herrn, der mich dann gut aufgenommen hat und in unseren Wagen hineingesessen und 2 Stunden mit uns unterhalten hat. Er hat geschildert die Heilungen von Herrn Gröning, wie er in Rosenheim mit ihm beisammen war. Er hat uns Vorbild gegeben und erzählt, vorgerichtet alles, ne, wie es ist. Ja, und habe ich gesagt, bitte so, ja, habe ich gesagt, fahren Sie vielleicht, wenn Sie heute noch hinkommen, nach Klagenfurt. Ich setze wieder in meinen Wagen, fast müde, matt, von früh bis abends 9 Uhr gefahren, wieder weiter, einen Umweg, wo man nicht durchschleifen können. Damals war bis die Schneelager und das Eis nicht möglich war, den Wagen geht aufwärmen durch die Schleifen gefahren, durch den Tunnel, musste ich runterfahren, ganz bis Salzstein und wieder zurück auf die Judenburg nach Klagenfurt. Das war eine Reise. So habe ich 9 Tage gebraucht, bis ich endlich Herrn Gröning gefunden habe. Ich komme her und dieser Herr hat mich eine Adresse gegeben von Herrn Leu. Ich komme in der Koscherstraße 12, gehe hinauf von Herrn Leu, wo die Frau mich empfängt. Und sie hat mich auch vorgerichtet, aber sie hat mir erst dann später gesagt, nicht wahr, wo ich schon verzweifelt war. Und da hat sie gesagt, ja, was ist, wenn Sie nicht finden? Ich sage, ich werde ihn finden. Jetzt gebe ich alles auf. Ja, und dann hat sie mir mitgeteilt, ich habe ein Glück, dass Herr Gröning heute die Weihnachtsfeier ab heute für in Klagenfurt, ne?
Und sie übergab mir eine Einladung, nicht, wo ich dann glücklich war zu meiner Frau. Wir gingen dann hierher, woher von der Grünen das Weihnachtsfeier veranstaltet hat. Ich musste sagen, sowas wie dieses Fest habe ich noch nie miterlebt. Und ich danke heute noch, dass ich sowas miterleben darf. Und die Heimreise, die ich hierher kam, nach Deutschland, da war es mit mir noch ganz schlecht. Ich habe meine Prüfung mitgehabt, was ich innerhalb des Männerbildes. Und wie ich dann am nächsten Tag weggefahren bin, habe ich gedacht, ja, wieso ist nichts mehr. Ich fühlte mich ganz anders, ein anderer Mensch. Gesund, lebensfroh, beruflich anders. Und ich brauchte von damals bis heute, Gott sei Dank, keinen Prüfer und keinen Arzt. Darum kann ich den Herrn Grünen nur danken für alles Gute, was er uns geschenkt hat, mich und meine Frau. So, lieber Freund, was ich aus diesen Ihren Schilderungen entnommen habe, ist eines, was ich klarstellen möchte. Wenn ich an Sie die Frage jetzt richte, hat Gröning nach dem Leid, nach dem Übel, was Sie als Krankheit bezeichnen würden, gefragt? Nein. Hat Gröning die Krankheit behandelt? Nein. Sie waren womöglich in dem Glauben, Sie müssten dem Gröning, die Krankheit schildern. Ja. Sehen Sie, Freunde, dieser Meinung darf kein Mensch verfallen, dass er glaubt, hier wird die Krankheit behandelt. Die Krankheit zu behandeln, dafür sind Menschen bestimmt, die auch gewissermaßen gesetzlich geschützt sind, denen das Recht nach dem irdischen Gesetz zugesprochen worden ist, die Krankheit zu behandeln. Ich selbst, wenn Sie alle mir auch bestätigen können, dass ich niemanden nach dem Übel frage, ich es nicht mal haben will, dass der Mensch mir derartiges sagt, von dem er behaftet ist und wo das Übel in seinem Körper sesshaft geworden. Ich will nicht einmal haben, dass Sie den Gedanken führen, mir das zu sagen, erst recht aber auch nicht, dass Sie sich gedanklich mit dem Übel, mit dieser Krankheit, von der Ihr Körper behaftet ist, sich beschäftigen. Wie gut es doch ist, dass die guten Worte, die ich den Menschen immer wieder aus den vielen Lebenserfahrungen zu geben weiß, und den Menschen zu seinem Heil, und den Menschen zu seinem Glück und den Menschen zu dem führt, zu dem er gehört, sodass der Mensch wieder an sich und auch an das Heil, was er als Gesundheit bezeichnen würde, führt, dass der Mensch das Heil, ich sage noch einmal, die Gesundheit an seinem eigenen Körper wahrnimmt. Und wenn ich jetzt ganz kurz das noch einmal streife, auch das, was Paracelsus sagte, zu heilen sind alle Krankheiten, nur nicht alle Menschen. Sie, lieber Freund, Sie haben 9 Tage nach Gröning gesucht. Auch das ist ein Zeichen, wie klein, wie frei und beweglich er ist. Das ist ein Zeichen dafür, dass Sie das Gute gesucht und auch erlangt haben. Und mit Recht sage ich auch heute hier, vertraue und glaube, es hilft, es heilt, die göttliche Kraft. Und dieses hat auch Sie zu Ihrem Heil geführt. Und Sie fühlen sich heute wohl, Sie fühlen sich frei von jeglichen Beschwerden. Diese 9 Tage, die Sie mich suchten, dafür
Haben Sie das langjährige Leid, das Sie 9 Jahre in Ihrem Körper wahrgenommen, befreit wurden? Wie groß und wie hoch der Lohn Gottes doch ist, dass der Mensch, der das sucht, auch das findet, was er sucht. Und vor allen Dingen immer wird dem Menschen das zuteil werden, woran er glaubt. Ich verstehe Sie sehr gut, dass Sie auch keinen Zweifel haben aufkommen lassen. Nicht nur, dass Sie sich dazu bewegten, auch Ihre Frau. Und die Frau, die doch Ihre eigene Frau ist, wusste auch, was Ihr Körper nötig hat. Und deswegen erlaube ich mir die Frage ganz kurz an Sie, liebe Frau, zu richten. Sind Sie auch mit Erfolg gekrönt? Haben auch Sie das Wohl, das heißt das Heil an Ihrem Körper wahrgenommen? Ja. Das haben Sie auch wahrgenommen. Also war das Suchen nicht umsonst. Suchet, so werdet ihr finden. Natürlich muss der Mensch wissen, was er sucht. Und hiermit habe ich Ihnen nur durch diesen einen einzigen Fall, meine lieben Freunde, den Beweis dafür gegeben, dass der Mensch, der da weiß, was er sucht, und dass der Mensch, der da weiß, was er will, was er für seinen Körper nötig hat, und auch daran glaubt, was er für sich, für seinen Körper nötig hat, auch erhalten wird. Das ist das, was der Mensch hier tut, ist nur mit dem zu bezeichnen, dass er, so er jetzt für seinen Körper das Heil sucht, es auch finden wird. Mit diesem dient er Gott. Er hat das getan, woran er nie gedacht, wie ihm niemals der Gedanke aufgekommen. Er war hier in seinem Körper dienlich. Und dem eigenen Körper dienlich zu sein, das ist schon ein Dienst Gottes. Ich sage es ganz deutlich, das ist der Gottesdienst. Das ist das, was jeder Mensch tun müsste. Nicht nur sich selbst, sondern auch seinem Körper Beachtung zu schenken. Und so er das Heil verloren, dass er das in seinem Körper nicht mehr wahrnimmt, da sucht, wo er es zu finden glaubt. Sie, lieber Freund und Sie, liebe Frau, haben geglaubt, dass Sie das Heil bei Gröning finden würden. Ja. Aber wollen wir es gleich richtigstellen, nicht das Gröning-Heil, sondern dass er Sie nur zu Ihrem Heil wieder führt. Zu dem führt, zu dem wir alle gehören. Und das ist der Weg, den Gott uns über den Heiland vorgeschrieben, den jeder Mensch in diesem, seinem Erdenleben zu gehen hat. Nun habe ich so oft gehört, dass Sie immer den Gröning dankbar sind. Ich sage es noch einmal, meine lieben Freunde, wir alle haben es nötig, Gott dafür zu danken, dass Sie das Heil erfahren durften. Denn Gott wirkt hier, kurz gesagt, durch einen Menschen, durch einen Körper. Dieser Körper heißt nun mal Gröning. Also ist es nicht Gröning, sondern ist es Gott selbst. Gott bedient sich eines seiner Körper, die wie er sie geschaffen. Und darüber kann kein anderer bestimmen, sondern nur Gott selbst. Aber der Mensch, der den Körper besitzt, muss auch das wollen, was Gott will. Das heißt, dass er in diesem, in dem göttlichen Willen lebt. Und dass er das tut, was er zu tun hat, um Gott wirklich dienen zu können. Und ich möchte es ein für alle Mal richtig stellen. Nicht, dass Sie immer wieder sagen, Gröning Heil. Nein, er führt Sie nur zu Ihrem Heil. Und Sie werden das Heil auch an sich selbst, an Ihrem eigenen Körper erfahren. Es soll keine Rüge für Sie sein, ich will es nur richtigstellen und ich kann es nicht oft genug richtigstellen, damit Sie auch das große Werk, das hier entstanden ist, dass Sie auch wissen, was das Werk für Sie, was das Werk für alle Menschen dieser Erde bedeutet. Und ich möchte das hier klar zum Ausdruck bringen. Österreich war am ehesten dran, dass sie diese Vereinigung, die sie ins Leben gerufen, auch hier von staatlicher Seite genehmigt erhalten hatte. Und als zweites Deutschland es ist, wo auch dieselbe Vereinigung in Deutschland ihre Genehmigung erhielt. Dafür, meine lieben Freunde, müssen wir uns erst recht Gott gegenüber dankbar zeigen, dass dieses geglückt ist. Und so sind es heute erst 2 Staaten,
Und so werden es morgen 3 und übermorgen werden es mehrere sein. Natürlich nicht dann, wenn wir die Hände in den Schoß legen, sondern wenn wir alles dazu tun, was wir hier in diesem großen göttlichen Werk zu tun haben. Hier wird der Kampf geführt gegen das Böse. Wir lehnen alles Böse ab. Und wir verpflichten uns doch alle, nur dem einen, dem Guten, Gott selbst zu dienen. Ich bin selbst sehr dankbar dafür, dass Sie, lieber Freund, und Sie, liebe Frau, in diesem Fall gesehen, die volle, Sie sagen, Gesundheit erhalten haben. Und dafür will ich mich Gott gegenüber erst recht dankbar sein. Und daher diese meine Fragen, wie Sie das Heil erfahren haben. Das zu hören, dass der Mensch die Wahrheit hier berichtet, dass er das so sagt, wie er es empfunden hat. Und dass er so das wiedergibt, wie und woran er geglaubt hat. Und ich weiß, lieber Freund, Sie wären noch Tage rumgefahren, obwohl ich eines hörte, als Sie mit der Frau Lau gesprochen, und dass Sie schon fast verzweifelt waren. Aber das Suchen hätten Sie nur aufgegeben. Und das war auch die Begegnung, und ich habe Ihnen damals gesagt, das wird Gott Ihnen lohnen, denn Sie haben gewusst, was Sie gesucht. Und Ihnen war weder der Weg noch die Zeit zu schade. Im Gegenteil, Sie haben dafür noch zahlen müssen. Aber es hat sich doch gelohnt. Also muss jeder Mensch sich das selbst erarbeiten. Er muss wissen, was ihm das Heil in seinem Körper wert ist. Und nun glaube ich auch, lieber Freund, dass auch Sie sich dankbar dahingehend Gott gegenüber zeigen. Ich will Sie nicht dazu zwingen, aber ich glaube, dass Sie bereit sind, sonst wären Sie heute nicht hier, dass auch Sie Hand anlegen werden und dass mehrere unserer Nächsten auch das Heil wieder hier zuteil werden wird. Und gerade da Sie aus Graz kommen, das haben Sie den Grazer zu verdanken, wir allen, die das Böse gewollt und uns dadurch zum Guten geführt haben. Nicht, dass wir dem Böse sind, die uns da Böses anzutun gedachten. Im Gegenteil, hier müssen wir Gott erst recht danken dafür, dass uns hier in diesem Fall wirklich das Böse, das aus den Menschen hervorgegangen ist, uns wirklich zum Guten erst recht zu Gott geführt, sodass auch wir hier nach dem menschlichen Gesetz unsere Sicherheit haben. Ich habe schon einiges gehört, dass Sie dafür sorgen wollen, dass Sie auch drüben in Graz einen Raum zur Verfügung erhalten. Dafür danke ich Ihnen im Namen aller Freunde vorerst mal hier in Österreich. Und ich glaube, dass unsere Freunde aus Deutschland den gleichen Dank empfinden und sagen, das ist gut. Wieder haben wir einen Menschen, der das Heil an sich erfahren hat und von sich aus da Hand anlegen wird und das tun wird, was jedem weiteren unserer Nächsten auch dienlich ist. Also von mir aus meinen herzlichen Dank. Im Namen aller. So, und Sie hatten jetzt noch was zu sagen? Eine Vielfalt.